Lasst uns gemeinsam beten. Vater, ich bin bereit, Deinen Willen zu tun, denn Dein Plan ist auch mein eigener. Vater, hilf mir, meine Welt anders zu sehen. Die Erlösung ist schon da. Alles ist mir bereits gegeben. Ich will nur Deinen Weg gehen, mit dem Bruder an meiner Seite. Hand in Hand, in Gewissheit, dass mir das ewige Leben garantiert ist. Vater, Du liebst mich so sehr, hältst mich sicher in inniger Umarmung, umhüllt von all Deinen Gaben. Jetzt bin ich bereit, Dir den Tag zu geben und nur mit Dir zu denken. Nun bin ich in der Gegenwart, mit Hilfe des Heiligen Geistes, meinem Führer hier, endlich angekommen. Alle Abwehr ist vergangen und nur Dein Wille geschieht. Magische Gedanken will und kann ich nicht mehr denken. Sie sind die Versuchung selbst. Vater, nur Deinem Gedanken, nur Deinem Wort, nur Deiner Stimme will ich folgen. Es gibt keinen Willen, außer Deinem Willen. Nur das. Amen. Ich folge dem Weg, der mir bestimmt ist. mph, was ich versuchte,